Mittwoch, 22. Juli 1942. Ein Tag voller Aufruhr, Chaos, Angst. Die Nachricht über eine bevorstehende Umsiedlung verbreitet sich im Ghetto wie ein Lauffeuer. Juden, Mütter und Kinder irren verzweifelt durch die Straßen. Wo ist mein Kind? Während der großen Deportation befahlen die Deutschen der jüdischen Polizei täglich 5.000 bis 7.000 Juden zusammenzutreiben. Den Polizisten wurde gesagt, dass andernfalls sie selbst und ihre Familien deportiert würden. So wurden die jüdischen Polizisten zu Bluthunden, um ihre eigene Haut zu retten. Sonntag, 26. Juli. Die Aktion geht weiter. Rufe und Schreie. Vor meinem Fenster überprüfen sie Papiere und verhaften Leute. Die Ergreifung eines achtjährigen Mädchens im hübschen Kleidchen. Sie schreit Mami. Die Zusammengetriebenen werden aufgeteilt in die Arbeitsfähigen, die Überlebensfähigen und die Nicht-Transportfähigen. Die letzte Gruppe wird sofort umgebracht. Großmutter wurde mit einem einzigen Schuss getötet. Die Berichte wurden in Echtzeit geschrieben während der großen Deportation. Sie sind voll erbitterter Wut auf andere Juden. Die Grausamkeit der jüdischen Polizisten gegen ihre unglücklichen Opfer. Sie prügeln brutal, sie stehlen und sie plündern wie Räuber im Wald. Wer hat diese bitteren Früchte unter uns großgezogen? Das ist einer der Hauptunterschiede zwischen den zeitgenössischen Berichten im Ringelblum-Archiv und den Berichten aus der Nachkriegszeit. Nach dem Krieg findet sich so etwas nicht mehr.